Die meisten von euch werden diese Person kennen und wenn noch nicht, dann lassen wir ein paar Aufnahmen sprechen. Begonnen mit dem Rennsport, ins Schweizer Demo-Team eingefahren und mittlerweile einer der Coaches, wenn es um Ski-Carving geht und schneller mit der Hüfte im Schnee, als ich Engelberg sagen kann. Kili, hey, schön dich zu treffen. Ja, klar. Und wir fallen direkt auch mit der Frage ins Haus, wie fährt man eigentlich so eine Kurve? Ich weiß nicht, ob ich das direkt so beantworten kann. Es sind mehrere Faktoren, aber ich kann es euch ein bisschen aufzeigen. Ja? Das hört sich doch gut an. Und wir sind mit Kili hier gerade in Engelberg, deinen Heimatpisten. Was verbindest du einmal mit der Schweiz und dann natürlich auch mit Engelberg? Einfach die Berge geben so viel Energie Ja. und wenn du hier hochgehst, das ist einfach eine andere Welt und du kannst es erstens genießen und du hast einfach die Freiheit. Oder? Ja. Und speziell hier in Engelberg, ein bisschen steilere Pisten, challenge mich selber auch ein bisschen noch und das ist schon etwas, wo eben du nie stehen bleiben willst und einfach weitermachen kannst. Ja. Und jetzt gehen wir mal ins Thema rein. Ski-Carven, ab an den Hang, oder? Ich denke es, ja. Die ersten Kurven, komm. Es gibt immer was zu verbessern und etwas zu lernen und genau deshalb führen wir diese Interviews hier auf YouTube für die mittlerweile über 15-teilige Ski-Carving-Serie. Schaut gerne auch in den anderen Folgen vorbei. Wen wollt ihr als nächstes sehen? Kommentiert sehr gerne eure Wunschgäste. Wir fragen an und versuchen die Videos einzufangen. Und jetzt auf zu Kilis Tipps. Ah, der Ski geht! Brutal, der Ski und auch der Hang geht. Das ist schon Wahnsinn. Mega griffiger Schnee jetzt am Ende der Saison, Mega. oder? Ja, es kann nicht besser sein, sage ich. Wahnsinn. Und Kili, wenn wir als allererstes mal über Ski-Carving nachdenken, einfach mal grob über den Schwung. Was kommt dir da in den Sinn? Ich glaube, es ist schon, also wenn man es ansieht, schon auch eine gewisse Dynamik kommt drüber. Diese Dynamik widerspiegelt sich natürlich so ein bisschen mit der Haltung, oder? Man sieht dann, okay, ich bin dann vielleicht tiefer mit dem Gesäß zum Schnee. Aber ich glaube, da die meisten nur das sehen auf einem Bild, weil das auch vielleicht spektakulär aussieht, hat es sehr, sehr viel weitere Faktoren, bis du eigentlich das Resultat kriegst. Ja. Oder? Und das ist eigentlich nur das Resultat. Und das andere ist wie der Aufbau ist eigentlich viel entscheidender. Oder? Und das ist das, was das Ganze kompliziert macht. Und wenn ich das sehe, ich finde es immer am Hang angepasst, es ist so verspielt und trotzdem einfach sollte es auch kontrolliert sein, oder? Und eben diese Dynamik, wenn du das jemandem zuschaust und das ist einfach, ja, kannst du wirklich sagen, das ist jetzt geil, oder? Das wollte ich gerade sagen. Also wenn du auf den Hang blickst und da kommt eine Skifahrerin, ein Skifahrer, wann erkennst du, okay, das ist ein richtig schöner Schwung? Was ist da dein Merkmal? Vor allem geht es hier eigentlich wirklich um den Bewegungsfluss, oder? Fließende Bewegungen, der Schwerpunkt, der ist immer in Bewegung. Es ist nie irgendwo ein Moment in der Kurve, wo du den Schwerpunkt oder wo die Bewegung stockt. Ja. Weil dann hältst du dich fest in der Position und bist wie gefangen und kannst nicht mehr zusetzen. Also wenn jemand sich fließend bewegt, dann hat er gute Voraussetzungen, um eben dort noch ein bisschen tiefer zu gehen. Und jetzt starten wir mal ganz unten. Wenn du, beim Deutschen Skiverband habe ich zumindest so gelernt, Grundposition. Ja. Wie denkst du darüber nach? Also wie ist es jetzt, wenn wir solche Schwünge, wie wir gerade gefahren sind, bei dir vor allen Dingen wirklich eine krasse Gelenk, also das Hüftgelenk, das Becken, du bist da halt sehr weich, da bin ich echt schlecht. Ich mache wenig Fitnessstudio, wenig Dehnen, das macht der Kollege, das habe ich bei Instagram gesehen. Aber das ist ja schon auch ein Punkt, du musst extrem flexibel sein, um so tief zu kommen, oder? Und wenn wir jetzt über die Position denken, die du auf dem Ski erstmal brauchst, um so tief zu kommen, wie setzt du da unten an? Also grundsätzlich ist es so, eben, wie du gesagt hast, also ohne Vorbereitung, ohne Beweglichkeit oder Stabilisation geht eigentlich das nicht. Für mich, ich stelle mir immer so der Torhüter vor, wo im Tor steht, sind alle Gelenke gebeugt, leicht vor dem Körper oder die Hände, dass ich wirklich eigentlich in jede Richtung möglichst schnell mich nach vorne, zur Seite, nach hinten bewegen kann. Und zusätzlich gibt es mir mega extrem Stabilität im Rumpf, weil das ist eigentlich der entscheidende Punkt, dass ich das hier stabilisieren kann und nicht unbedingt solche
solche dicken Schinken. Und Oberschenkel. genau. Es braucht nicht unbedingt die Kraft, sondern ja, okay. Genau. Das ist eigentlich die Stabilisierung. Wie kann ich das mit den Kräften handeln, oder? Und was viel entscheidender ist, es passiert fast alles, sehr viel passiert da in den Füßen, Fußgelenken, wo viele Leute denken, Scheiße, ich kann mich nicht bewegen. Aber es ist trotzdem wichtig, dass ich da auch ein bisschen Bewegungsfreiheit habe. Oder? Das hörst du so häufig, wenn, ist ja auch klar, ne, der Skischuh wirkt wie ein sehr fester Schuh, wo gar keine Bewegung drin möglich ist. Aber wie du sagst, unten im Sprunggelenk, im Fußgelenk, da passiert sehr viel. Schauen wir uns das noch mal ein bisschen aus der Nähe an. Gehen mal in diese Position. Torhüter finde ich wirklich sehr spannend. Und fahren mal rein, oder? Ja, das ist gut. Gibt es da eine Übung dazu, die du auf dem... Hey, ich glaube, es wäre eine Übung, zum Beispiel die Seite so seitlich die Stöcke zu nehmen, dass ich ein bisschen tiefer gehe. Man kann auch sagen, okay, ich wärme mich ein, dass ich ein bisschen schaue, dass ich da so diese Position habe, dass ich weiß, okay, wenn ich strecke, dann falle ich hin, oder? Okay. Dass ich einfach so ein bisschen reinkomme. Aber was ich immer mache, wenn ich losfahre, einmal Stock, gehe ich in eine tiefere Position und dann bin ich bereit, oder? Nicht einfach stöckeln und dann... Geradlinig, das machen wir nicht. Komm, jetzt schauen wir uns an. Genießen müssen wir, aber es geht dann anders zum Genießen. Und genießen kann man hier auf jeden Fall. Schau dich um, ey. Wahnsinn. Und schaut es euch an, fast niemand hier. Der Wahnsinn. Jetzt wird es ein bisschen steiler. Diesen Hang hier kennen wir gut von deinen Reels. Ja, genau, ja. Ja, hier ist schon echt viel bei dir passiert, oder? Ja. Und es ist so ein bisschen auch mein Spielplatz hier oben. Glaube ich. Hast auch Platz und ist wunderbar, ja. Du bist ja auch hier in Engelberg auf die Skischule gegangen, oder? Sportmittelschule, Sportmittelschule, genau. Ja. Wer war da noch? Marco Odermatt? Ja, der war ein bisschen jünger als ich, aber der war nach mir, genau. Und dann Wendy Holdener, Andri Ragettli von einem Freestyler. Auch, ja. Viel Erfolg, ja. Wahnsinn. Stark zu sehen. Ich habe es leider nicht geschafft. Ja, aber du hast dafür, finde ich, also ich meine, das ist einfach eine ganz andere Disziplin. Ja? Marco Odermatt hat es auch nochmal zu uns gesagt. Ich meine, du fährst brutal Ski, aber er hat auch nochmal gesagt, so der Rennsport ist dann wirklich nochmal so Formel 1 und das ist hier einfach ein bisschen ja, dosierter, was wir fahren, aber dafür kann es ja trotzdem hochsportlich sein, oder? Ja. Und das ist bei dir halt so stark zu sehen. Von daher, ich finde, da musst du dich nicht... Nein, ich probiere das wirklich auf das höchste Level zu bringen und die ganzen eben die Voraussetzungen mit Schnee, verschiedene Schneearten, mit verschiedenem Material, halt alles funktioniert, möglichst das meiste rauszuholen, Ja. oder? Und ans Limit zu pushen und das gefällt mir eigentlich so, oder? Glaube ich dir. Und die Leute kommen zu mir und wollen das auch erreichen, oder? Und das wäre auch ein guter Punkt für euch. Schaut unten in der Beschreibung, der Kili hat verschiedene Camps. Ihr könnt ihn natürlich auch so buchen. Von daher, wer sich da mal so richtig challengen will, hier ist jemand. Kili, lass uns das mal so machen. Du fährst mal vor mit dem Linus und der Kamera gemeinsam und ich mache mal hier ein paar Kurven und dann schaust du dir das mal an. Vielleicht, also grill mich. Sehe ich noch etwas, meinst du? Ja, hoffentlich. Jetzt wollte ich es einmal übertreiben, um hier ein bisschen was zu zeigen und da kommen alle Fehlerbilder raus. Das ist viel so, wenn man zu überpowert, funktioniert es dementsprechend eigentlich weniger gut, Ja. als wenn man präzise probiert, die Bewegungen dosiert auszuführen, eben diesen Bewegungsablauf wieder nach vorne zu holen. Ja. Es funktioniert trotzdem gleich gut, oder? Ja. Aber du hast wie das Gefühl, jetzt will ich mal zeigen, pushen, mehr Spannung reingeben. Aber das ist eigentlich kontraproduktiv, oder? Lieber dosierte Bewegungen, das andere kommt dann von alleine. Geschwindigkeit langsam aufbauen, spüren, dass ich irgendwie Kante finde, den Ski rund fahren, das sind so die Punkte. Da sind wir genau bei dem Thema Flow, was du eben angesprochen hast und nicht unbedingt bei dem Thema Druck, wie die Deutschen häufig sagen. Oder das entsteht, die Kräfte helfen uns beim Skifahren.
vor allem beim Carving, weil die Skier sind tailliert. Wir mit dem Körper müssen nur dementsprechend auch die Position verändern, aber die Kräfte helfen uns auch die Schwünge zu machen. Okay, bedeutet, du sagst, wenn wir den Ski schon mal über unser Sprunggelenk, Fußgelenk auf die Kante bringen, dann fängt er an, die Kurve zu fahren und ich reagiere eher, als dass ich agiere, oder? Nein, es ist schon ein Agieren, oder? Ich bin schon immer vorwärts orientiert, weil ich muss das, was jetzt kommt, muss ich sowieso antizipieren. Aber grundsätzlich muss ich auch dem Ski auch Zeit geben, dass er in die Funktion kommen kann, oder? Und da gibt es auch verschiedene Skier, die das einfacher machen oder ein bisschen, dass es länger dauert. Aber grundsätzlich, wenn der mal den Schneewiderstand, Schneewiderstand bekommt, dann kannst du den Ski wieder zurückholen. Oder? Es nützt nichts, wenn ich frühzeitig viel Druck oder viel Belastung oder draufstehe, das nützt überhaupt nichts. Oder? Das müssen wir entstehen lassen. Dann ist es so fließend und wird auch rund. Oder? Spannender Punkt, oder? Richtig cool. Fahren wir einmal hoch und dann kitzeln wir vielleicht noch die ein oder andere Übung aus dir raus. Okay. Let's go. Was sind so die Hauptfehler, die Menschen machen? Ja, erst grundsätzlich ist das Timing, aber ich finde, das Timing kannst du am Schluss dann wirklich so ein bisschen global auf das aufbauen, Ja. oder? Viel wichtiger ist schon von Anfang an, das haben wir besprochen, eben die Position. Aber dann fängt es dann an, oder? Die Unter-Oberkörperseparation. Oder? Wenn ich das nicht kann, Was meinst du damit genau? Also Oberkörper und Unterkörper, also die Füße oder ab der Hüfte, die können gegeneinander drehen oder miteinander drehen. Und viele fahren dann neben dem Ski nach und fahren so wie immer gleich, die Achsen sind immer gleich. Und da kann ich auch den Ski nicht aufkanten. Oder? Dann bin ich mehr am Drehen. Und das funktioniert einfach, wenn man ein bisschen sportlicher fahren möchte, nicht mehr. Oder? Verstehe. Bis zu einem gewissen Zeitpunkt funktioniert das, aber dann, wenn die Kanten mehr im Schnee sind, wird es dann schwierig. Ja. Ja. Wie siehst du das Thema Überlagefahren? Wie siehst du das Thema Rücklage? Sind das Probleme, die du aktiv behandelst? Oder sagst du eher, ja, wenn wir da sauber einsteuern und es eben nicht übertreiben, dann kommt man auch gar nicht so sehr in die Rücklage zum Beispiel? Ja, es sind ja zwei Arten von Rücklage. Oder? Rücklage hast du vielleicht ein Defizit, das geht länger, weil du allgemein ein bisschen hinten bist. Und das braucht wirklich extrem Zeit für das Ganze zu erarbeiten. Da brauchst du eine Saison, ein bisschen auch unterschiedliche Schneearten fahren, damit du das gewöhnt bist, eben auch die Fußgelenke brauchen, oder, dass das aktiviert wird. Ja. Da empfehle ich immer viel so auf einem Ballastbrett oder so im Sommer die Fußgelenkstabilität zu machen. Oder? Das hört also jetzt hier an dem Punkt, hört ihr schon, es ist einfach auch generell beim Carving Vorbereitung, aber auch eben viel Übung nötig, um so zu fahren, ist ja klar. Aber das sprichst du hier auch nochmal an. Genau, das spreche ich auch nochmal an. Und es ist wirklich extrem komplex, oder, das Ganze. Es sieht einfach aus, okay, man hat es schnell erreicht, aber so komplex. Und ich gehe halt manchmal mehr ins Detail, manchmal weniger. Und die zweite Sache ist mit dieser Rücklage, unsere Ski sind so konzipiert, dass die Auszugsteilierung eigentlich durch die Biegelinie vom Ski uns eigentlich tendenziell nach hinten drückt, durch eben die Kräfte, die wirken. Ja, oder? Ja. Das ist nicht so schlimm, wenn man es beim Schwungwechsel wieder nach vorne schafft. Oder? Das ist die Arbeit, die verrichtet werden muss. Genau. Da müssen wir agieren. Ja. Ich fahre nie mehr oder, mit Belastung auf der Zunge. Okay. Oder über den Fuß eher, oder? Genau, über die Spannung, was da im Sprunggelenk geht. Oder? Und dann ist es schon irgendwie, das ist dann die Konsequenz, dass ich Konsequenz und es verbindet nachher den Ski, oder? Aber grundsätzlich ist alles da im Sprunggelenk, oder? So viel. Aber was wir machen können, ist vielleicht, oder, ein paar Kurven, wo wir wirklich den Schwungwechsel, oder das größte Problem ist, dass Leute möglichst früh hohen Aufkantwinkel generieren wollen, oder? Machen dann von da Tack, oder? Ja. Und das funktioniert einfach nicht. Wir müssen mit dem Ski probieren, schön so zu rollen, oder? Und das, genau, und das ist auch, die Bewegung ist dann über einen längeren Zeitraum, oder? Und nicht schnell und dann habe ich nichts mehr, oder? Also was wir hier vom Schweizer lernen ist Ruhe bewahren.
Genau. ruhiger reingehen, alles mal ein bisschen entspannter sehen und eben nicht den Kantwinkel auf Biegen und Brechen aufbauen, sondern dosiert. Alles dosiert. Das ist ja eine schöne Sportart. Das ist eine schöne Sportart. Ein schöner Tag. Ja. Ein gutes Panorama. Um das zu trainieren, dieses Abrollen, hast du da irgendwas im Kopf, wie du es, also gibt es da was du bewusst fährst oder ist das einfach eher ein Kopf, also eine Übung, die im Kopf stattfindet? Ja, für mich ist das, es hilft mir ab und zu, das Innenbein an der neuen Kurve leicht anzuheben, die Fersen. Ja, weil da ist es so ein bisschen die Unabhängigkeit, der Schwerpunkt ist immer kontinuierlich, verschiebt sich. Was in den Füßen passiert, ich probiere dann, wenn ich die neue Kante habe, so mehr Belastung unten an der Fußsohle zu haben, vorne. Okay. Aber sonst, was auch hilft, dass ich möchte ja hier runtergehen und dass sich jemand so ein bisschen mit dem Gummiseil so da nach vorne in das neue Kurvenzentrum zieht, oder? Weil da kommt nachher die Hüfte nach vorne, die Schierkanten auf, oder? Hüfte nach vorne, Ski kantet auf und du spürst, dass der Ski kommt und du gibst ihm dann... Genau, beim Scheitelpunkt kann ich dann draufstehen und dann zurückholen, oder? Nicht vorher, bringt es nichts. Probieren wir mal die Übung mit dem Anheben des Innenskis, leichtes Anheben. Ja. Schauen wir, dass wir wirklich dosierte, fließende Bewegungen machen. Ja? Sehr gut! Schon mal gut geklappt, oder? Ruhiger, das hat mir wirklich sehr geholfen gerade, weil eben, wie gesagt, ich gehe dann mit Speed rein und dann, wie du sagst, der Ski gibt dir dann irgendwann einen Moment, wo es dich einfach nur noch rauskatapultiert. Und hier ist jetzt wirklich gerade eine ruhige Fahrt gewesen. Und das hat auch funktioniert, oder? Hat super funktioniert. Braucht einfach ein bisschen mehr Stabilität. Du gehst halt damit mit dieser Übung auch deutlich mehr nochmal auf den Außenski, aber was ich merke, was mir fehlt, ist dann hier die Flexibilität. Ja. Das ist sicher nicht Voraussetzung, eben ein bisschen Flexibilität, auch ein bisschen das Gegendrehen, oder, dass ich das da machen kann, dass die Hüfte sich auch, wir sprechen da vom Hüftknick, oder, dass der auch gezeichnet wird, oder? Wie siehst du den Hüftknick? Weil das kann ja keine Bewegung sein, wo du jetzt die Wirbelsäule nach da wegknickst wie eine Banane, sondern es ist ja eigentlich eher es ist grundsätzlich ein Verdrehen eben zweier Körperteile. Ja. Unter Oberkörper, die verdrehen sich leicht, oder? Ja. Ich schaue in diese Richtung, Füße gehen in diese Richtung. Und wenn ich zusätzlich da noch beuge, wird ein Hüftknick entstehen. Siehst du? Ja, genau. Ja. Ist beim Carving, wenn du schneller fährst, die Skier sind weiter weg vom Körper, machst du das mehr über Hüftknick. Ja. Wenn natürlich auf einem Flachstück, oder das habt ihr sicher auch schon gemerkt, wenn es langsam ist, machst du es halt eher mit dem Knien, oder? Dass die Skier aufkanten. Absolut, ja. Und was du jetzt gemacht hast, können wir hier umsetzen, oder? Nachher ist schlussendlich nur noch die Dosierung, wie simultan gleichzeitig ich strecken kann und beugen kann. Ja. Weil das verändert mir den Schwerpunkt und umso präziser, umso feiner ich das regulieren kann, umso schöner gehe ich in die Kurve rein, oder? Schönes Kurvenfahren, hört sich gut an. Ja, es soll auch Spaß machen und genießen und nicht nach einer Fahrt schon komplett außer Atem sein, oder? Und das ist auch mein Ziel, wenn ich älter werde, dass ich das noch machen kann. Es ist auch Kraftsparen bei Automatik. Ja. Gut. Oder jetzt mit dem Timing nicht gerade immer getroffen, dann merkst du, oh shit, zu früh. Und dann muss ich nochmal nachjustieren, das macht die Bewegung nicht ganz rund. Und ich kann es dann immer kontrollieren mit dieser Bewegung. Ich kann auch den Schwung
verlängern oder so ein bisschen verzögern oder ich kann trotzdem schnell gehen. Ja. Oder das ist, wenn du viel an dem arbeitest. Ich finde auch viel auf flachen Pisten fahren, obwohl es langweilig ist, da lerne ich Skifahren, nicht im Steilen. Oder? Im Steilen lerne ich nur bremsen. So stark. Also das ist wirklich, das finde ich sehr schöne Bilder, die du hier gerade aufmachst. Ich denke, das ist auch so die Quintessenz aus dem Video hier gerade. Im Flachen trainieren, diese Bewegung rund zu fahren. Das ist jetzt das, was ich gerade mitnehme. Den Flow aufzubauen, die Bewegung oder den Ski auch erstmal kommen zu lassen, oder? Und dann war ja der Punkt, irgendwie vorher schon in eine gute Position begeben und natürlich zu Hause auch schon mal ein bisschen trainieren. Genau. Und was muss das Ganze am Ende machen? Spaß. Spaß, Ja. genau, Spaß, ja. Nein, ich meine, also... Und vor allem eben, es ist manchmal frustrierend, weil aus dem alten System auszubrechen, das dauert lange. Ja. Man muss sich auch Zeit geben zum Umsetzen und nicht jede Fahrt eine neue Übung, weil sonst es ist jetzt schon kompliziert, Richtig. sonst wird es noch komplizierter und ich muss das zuerst auch sacken lassen, ein paar Notizen machen, Ja. Okay, weiter geht's, oder? Und was übrigens, wo du von kompliziert sprichst, ja immer sehr stark bei dir auch auf den Videos ist, ist, wie kreativ du das Carving dann auch siehst. Also wir blenden hier einfach mal 2, 3 besondere Videos ein. Was bedeutet, also ich meine, das sind natürlich irgendwie Stunts, wenn man so will, die du machst, aber hilft dir das auch in der Skitechnik? Gibt es eine dieser Kreativarten, wo du sagst, das kann vielen, die jetzt hier zuschauen, helfen? Klar gibt es so ein bisschen crazy Sachen, Ja. wo ein bisschen auch gefährlich sind, wo wirklich gefährlich und Verletzungen Ja. passieren können. Aber eine wichtige Sache, glaube ich, wenn man viel so ein bisschen probiert, auf einem Bein zu fahren, das schult die Stabilität von dem Fußgelenk, das Gleichgewicht auf dem Ski, die Stabilität auch im Rumpfbereich. Und wenn du mit einem Ski auf dem Flachen ein bisschen carven kannst, kippen, knicken, dann bist du nachher, das ist eigentlich die Voraussetzung, wo du nachher auf dem Hang, wenn du 2 Skier hast, auch carven musst, auch brauchst, oder? Ich glaube, das ist gut, viel mit einem Bein so ein bisschen spielen. Ja. Nicht den ganzen Tag, aber... Nein, aber einfach mal als Kontrast, Ja, also genau. als Übung, die einen aus der Komfortzone Genau, wirft. ja. Und das hat es heute auch getan. Kili, es war richtig cool, dich kurz zu treffen Ja. und mit dir die Kurven hier in den Schnee zu ziehen. Wahnsinn. Und ja, ich wünsche dir weiterhin eine gute Saison, Ja, eine gute Zeit. gleichfalls. Wenn euch das Ganze interessiert, wie gesagt, unten verlinkt. Und wir sehen uns hoffentlich nochmal. Super. Vielleicht auch nochmal Freut länger. mich. Ja, Tschüss. danke. Tschüss zusammen. Wenn ihr weiterschauen wollt, 2 Empfehlungen. Einmal oben verlinkt die 14-teilige Ski-Carving-Serie und unten das Interview mit Julian Witting über Ski-Carving. Auch da gibt's viel Wissen, sehr kompakt. Wir sehen uns dort wieder.